dachte, es muss Xena sein. Bist du Dexon? Bist du lebensmüde? Oh, ihr Götter. Gleich passiert was. Was soll das? Wieder einer deiner faulen Tricks? Ich komme in Frieden. Und ich bin der Liebesgott und verbreite Liebe, wo immer ich gehe. Was willst du wirklich? Dir helfen, dein Kriegerleben aufzugeben. Die Gewalt, die dich mächtig und reich macht, ist eine tödliche Krankheit, Dexon, die in deinem Innern wuchert und dir alle Menschlichkeit raubt. Du sagst das so, als sei ich ein schlechter Mensch. Das bist du auch. Aber du musst nicht schlecht bleiben. Wir können alle unseren Streit beilegen und unsere Waffen vergraben. Wir können lernen, in Frieden zusammenzuleben. Ich bin bereit, alles dafür zu geben, alles dafür zu opfern. Du hast doch unter deinem Brustpanzer ein Messer versteckt. Dexon. Vielleicht kann ich dich damit überzeugen, dass du mir vertrauen kannst. Sieh mich an, Dexon. Sieh endlich, wie ich wirklich bin. Keine Kriegerin, aber eine Kämpferin für den Frieden. Bereit, für ihn zu sterben. Ich bin gerührt. Ehrlich. Ich weiß gar nicht, was ich dazu sagen soll. Packt sie! Wir haben Xena gefangen genommen. Xena? Das kann ich nicht glauben. Hast du den Verstand verloren? Was machst du da oben? Die sind im Stande und zünden den Scheiterhaufen an. Ich habe keine Angst vor dem Tod. Nicht, wenn es Hestias Wille ist. Hestia? Die jungfräuliche Göttin? Was hat die mit uns und dem ganzen Schlamassel hier zu tun? Sie ist meine Erlöserin. Ich tue, was sie bestimmt. Seit wann? Also los, Männer! Anzünden! Ich verstehe. Es geht ja wieder mal darum, dass ich mir Eigenverantwortung übernehmen soll. Du willst nur sehen, ob ich dich auch ohne dein Zutun darunter holen kann. Ich kann das. Verzeihung. Schnappt sie euch! Nein! Lass mich los! Ich hab gesagt, lass mich los! Du Sohn einer Hexe! Bist du jetzt zufrieden? Sowas von Starrsinn! Dieser Dickkopf! Das werden. Geht dich doch nichts an, Fettwanst. Ja, richtig, du warst gemeint. Komm her. Danke. Ich vermute, nicht mal beim Losbinden wirst du mir helfen. Nur wenn es Hestias Wille ist. Ich finde das wirklich nicht mehr witzig. Das ist dein Tod. Das war nicht ich, das war sie. Haltet sie auf! Nichts wie los! Schnell! Komm zurück, ihr! Los! Lauf schon! Schneller! Schnell da rein!
Sie müssen in diese Richtung gelaufen sein. Fast hättest du uns beide auf dem Gewissen gehabt. Was soll denn dieser Blödsinn? Es ist meine Mission. Deine Mission? Dann wär's besser, du weist mich ein. Diese blödsinnige Feuertod-Arie auf dem Scheiterhaufen ging wirklich zu weit. Und dein Chakram hast du auch liegen lassen, aber das wirst du schon selbst holen. Oder denkst du, dass ich das auch noch mache? Mein Kind, ich finde dich ein bisschen nervös. Nervös ist nicht das richtige Wort für das, was ich bin. Callisto, du bist auferstanden, um mich in den Wahnsinn zu treiben. Oh, Prinzessin Diana, hätte ich eigentlich wissen müssen, ich... Meg? Diesmal hast du mich reingelegt. Du bist nicht Meg? Erlaube mir, dass ich mich vorstelle. Ich bin Lea, hohe Priesterin im Tempel der Hestia. Du machst dich über mich lustig. Nein. Eine hestialische Jungfrau? Bei uns gibt's nur solche. Zu schön, um wahr zu sein. Hallo, Xena. Hallo. Tut mir leid, dass ich jetzt erst komme, aber ich bin mit Zagreus zusammengeraten. Er hat mit einem neu aufgestellten Heer angegeben, aber das existiert nur in seiner Fantasie. Wieso grinst du so? Weil ich in der Stadt jemanden getroffen habe. Jemanden, der wirklich interessant ist. Zumindest glaube ich, dass du sie interessant findest. Kannst du nicht wenigstens einmal so tun, als würde dich was interessieren? Ja? Na schön. Sag, Gabriel, wer ist es? Spann mich ja nicht auf die Folter. Ich sterbe vor Neugier. Diana? Nein. Meg? Schon wieder falsch. Also gib's lieber auf. Das ist Xena, die Kriegerprinzessin. Und das ist Lea, Priesterin. Hestia-Priesterin. Also genau gesagt, sie ist die hohe Priesterin im Tempel der Hestia-Jungfrauen. Alles klar? Oh, ihr großen Götter auf dem heiligen Olymp. Ein Wunder ist geschehen. Reichen wir einander die Hände und preisen Hestia. Preist Hestia. Preist Hestia. Preist Hestia. Preist Hestia. Preist Hestia.